war wieder viel zu spät los. Ja. Das kommt auch noch Ist dazu, so ja. etwas, dass, wenn man ausgeknockt wird, dass man dann trotzdem noch darf weiterfahren darf. Wenn nicht einfach ständig aus dem Auto rausfliegt. Wie meinst Ja, das wäre noch nice, wenn man quasi könnte weiter Auto fahren, weißt du? Ja, Ich wenn meine, du auch geknockt wenn du im bist. Ja, aber wenn du im Auto gebracht wirst, dann gehst du nicht automatisch raus. Aha. Das meine ich. Ah, dass man ihn mitnimmt, sozusagen. Ja, ich meine, am Sterben ist das trotzdem, aber du könntest wenigstens noch irgendwie Zone in schaffen. Stimmt, ja. Aber, Ich hätte gedacht, weil er geknockt ist, dass er noch weiter fahren kann. Ah nein, das schon nicht. Das ist klar. Ja, logisch wär's, ja. Weil niemand springt aus dem Auto, wenn er gekittet wird. Wir haben da irgendwo ein Fahrzeug finden. Ich nicht sagen wollen sagen. Vielleicht das Auto suchen, dann Ja, sind wir noch stimmt, schneller dort. Da umeinander hat es recht gut. Also gehst du jetzt mal raus. Also wir ziehen deftig runter Richtung Rot. Hä? Ja. Nein, ein Ja, Buggy, vor uns ein Buggy. Bei der Tankstelle wäre einer. Und ein Töff habe ich. Wer ist bei mir? Dex, Ich. kannst du grad mit mir kommen? Also, ich habe Dings. Ah, habt ihr? Ich habe. Okay, dann gehe ich und der Dex grad los. Wo ist das Sneaker? Was machen wir? Mit Auto denken? Ja, ich habe den gedacht, wir gehen rauf. Können wir auch rauf, also, Ja, dann können wir da miteinander. Oh, gut, kommen wir grad. Nein, wer meint? Was? Nicht, nicht. Das ist nicht passiert. Okay. Schau jetzt den Backflip. What the fuck? Das ist überhaupt nicht Power. Easy sogar. Er geht aber dort, wo wir herkommen. Wenn wir gehen? Ja, habt ihr schon ein bisschen einigermaßen etwas? Ja, nichts, wenn es dann noch Also. eins kommt. Ah nein, das Magazin. 416 UMP. Okay. Oh. Alter! Was bei dir? Alles gut, alles gut. Meine 14 lohnt sich, oder? Ja. Wow, ein Car mit 15-fach. Das Minimum Dexa? unbedingt nehmen. Wie sehr Ja. liebst du Car? Gar nicht. Ah, okay. GG. Hat sich ja voll gelohnt. Und du schon. Oh Gott. 3,5 Muni wäre noch schön. Ja, ich hab ein bisschen was. Alter, der Busch da vorne. Siehst du den Busch vor mir? Ja. Da habe ich schon vorhin gesagt, muss Ja, fahren. Nummer 30. Jetzt nochmal eine Mini im Fall. Jetzt noch mal Du kannst schon fahren, Dex. Nein, fahr dumm. Ja, soll sie den Rocker nehmen? Wenn ich fahre, sterben wir ziemlich sicher. Wollte ich mal. Weil vorher, wo wir Loot geholt haben, ist bei Rot tote Hose. Ja, aber der gewesen. bringt gar nicht so viel, wenn ich jetzt einen Töff mitnehme. Doch, falls wirklich die Zone weggeht. Wie du gesagt hast. Also hier habe ich irgendwo schon das Fahrzeug gesehen. Ja, Also, ganz viel jemand soll mir im Weg gehen. Ich kann ja runter snipen dann. Ja, ich kann snipen. Also. Ah. Aufpassen, hier gehst du runter. Ist das ein Auto? Höre nicht. Und die Zone ist. Ah, wir nachher wirklich fahren. Ja. Ich loote nicht, ich gehe das Auto suchen. Ja. Ah, der ist doch. Oh. Ein Auto kommt Westen. Auto, ja. Westen. Ja, wird beschossen. Ja, das sind Leute hier sogar. Wo sind sie jetzt? NW. Angehalten. NW. Ja. Oh, geschossen auf mich. Von oben. Ja. Fuck, ich bin mal. Ja, ich sehe ihn. Schießt auf mich. Sie können. Oh, da ist noch einer näher. Fuck. Ja, er ist recht nah. Beim Drop hat er Einen mich ausgenockt. ziemlich. Kannst. Ah, das Wo zum Teufel ist er gewesen? Es sind zwei. Ja, er zielt jetzt. Fuck. Bitte nicht hitten. Nein. Da habe ich schnell geholt. Das Kollege hat mich können. Sneaky kannst du geholt. Ah, nice. Er ist Aufpassen. Nein! Ja, Nur einer dort. Ey, zwei sind dort. Minimum zweimal kittet mit Car. Hab So. ich gesehen. Shit. Ja. So, Verschiessen, verschiessen. ja, sehr schön, Dex. Sehr schön. Ja, genau, richtiger Moment. Ja, wirklich richtiger Moment gesehen jetzt gerade. Hab Blick. Du nachher healen. Ja, warte schnell, ich heal mich. Ich werde von irgendwo beschossen. Er ist tot. Ah, wie tot, oder? Er ist gerade tot gewesen. Hast du einen gekillt ja, gehabt, das Dex? ist der Scott gewesen. Okay, Ah, okay. nice, sie sind weg. Okay, wir müssen es sehr schnell Hast machen. du etwas? Bei der Brücke. Genau. Oder wenn wir gar nicht erst über die Brücke? Doch, wir müssen. Nein, wir müssen, ja. Und nachher weiter Richtung Blau. Ich schaue noch ein bisschen hinterher im Moment. Ah, dort ist ein Auto. Oh, da ist nach. Der ist hure nahe, ja. Aber wo? Da unten, unten. Soll ich? Soll ich ihm geben? Wenn du killen kannst, ja. Nein, jetzt läuft er gerade. Ich sehe aber noch nicht. Mal, da, du musst ein bisschen durch, ein bisschen. 50 Meter abgelegt. Ah! Ja. Ist sie Homeboy? Südost, was? Aber wo, Ost, Mann? nee, Ost. Jetzt bin ich runtergekippt. Ah, ich glaube, ich habe ihn gesehen. Nein, dort ist einer, dort ist 240 Tot. immer noch. Hast du noch? Verrückt. Ja, bei 150 hinter dem Stein. Ah, ja. Gut, ich sehe ihn nicht. Ich sehe noch Blutfontäne. Ja, ist tot. Kannst du gehen, Dex? Wo ist denn seine Leiche? Ah, da unten beim Baum. Hä? Ich muss unbedingt Heal haben. Ah, er ist gestorben vom anderen. Jemand anderes hat auch. Oh! Auf ihn geschossen. Ah, warte, ich hätte sonst noch etwas gehabt. Ja, schade. Es sind mehrere Teams hier gerade. Ja. Ah, ich sehe Leute. Nein, falsche Visier, Mann, du Behinderte. Hä? Wo sind sie jetzt? Also so, 105 irgendwo ist einer. Mit einer riesen Wumme. Oh. Ah, das ist jemand von uns. Ja. Sehr schön. Sehr schön. Steht. Sehr gut. Steht. Die Seite ist clear. Oben Nein, noch nein, einer oben 75 links. Osten. Hinter dem grossen Baum. In einem hellgrünen Doppelbaum quasi. Ja. Ja. Sie nicht. Mal für Dinge dran gesäckelt. Kann sein, dass er rundum kommt. Wir müssen Also, moven. ein bisschen Aber, weiter rauf 10 schnell. Sekunden für. Ja, der müsst gehen. Ja, wird beschossen. Ah, ich weiss wo. Oh shit. Ziele. Ja, im Tower ist einer der. Ja. Wo ist er doch? Im Tower, oberen Fenster rechts. Also der beim Doppelbaum, den haben wir gesehen. Ja, dort. Ist günstig. Einer ist gehittet. Ja, jetzt ist er weg. Zone Und kommt. runter. Zone kommt. Ja, vor uns jetzt Leute in den Gebäuden da drinnen. Mehrere. Ja. Ja, dieser beim Turm ist immer noch. Schnell Visier Au. wieder wechseln. Aber du könntest hinter Tower vielleicht. Zweimal gekittet. Könnt kommen. Ja. Auf der linken Seite verhauen, vielleicht noch gut. Hat jemand noch etwas Heal? Ja. Nur noch eins, ja. Ich kann bandagieren, Ich scheißegal. Bandagieren jetzt. Ich habe Bandage gedroppt. Ich kann. Du hast schnell Bandage. 10 Sekunden, ihr müsst dann gehen. Wir müssen das scheiß Halle. Close Range jetzt. Weit hauen oder links. Ja, wird beschossen. Shit, das ist einer im Feld. 105. Ist abgelegen. Keine Splittergranate, verdammt. Scheiße. Habe ich eine? Nein. Ja, ich habe eine. Beim Traktor? Ah shit, das war ein bisschen ungünstig gewesen. Hä? Ich sehe ihn nicht. Bist Ah, du doch, hinten doch. dran gewesen? Hinter Steht. uns. Steht. Hä? Halt den Weg. Wer sagt hinter uns? Nein, ich habe irgendwo hinter gehört. Hol ihn nur. Ja. Der Feld ist tot, ja. Ah, oben im Fenster, im Turm. Sehr geil. Nur nackt. Noch mehr dort. Oh shit, komm, mach. Es sind noch vier andere im Leben. Zwei oder drei, Ja, im Haus zwei hier bei uns, rechts, close. zwei links. Im Haus Also innen. im Blauen, also weißblau. Im Haus sind zwei und zwei sind Da, wo links. du jetzt. Ja. Da, wo wir sind, da, Da, nicht. da, ja. sehe ich. Er ist raus, er ist raus. Raus. Wieder Beim nur Healen. Knockout. Der andere. Sehr schön, tot. Gut. Einer ist schon drin. Aber ist noch einer, es ist noch Einer einer. ist schon drin, einer ist schon drin. Er kommt da raus. Gleicher Die noch. anderen zwei sind dann Richtung Süden. Anne. Sehr schön. Instant, hä? Noch zwei am Leben Ja. im Süden. Irgendwo. Wir müssen da Open Field. Ich gehe Nein, wir raus. sind gut, wir sind gut, wir sind gut. Was laberst du? Ah, sorry, jetzt habe ich. Ja, falscher Ring. Wir sind gut, sagt er. Ich habe den scheiß Ring von mir selber gesehen, Mann. Letzter Schuss habe Ja, ich. ich sehe, sie sind bei mir. 165 Süden. Bei der Antenne. Wo bei dir? Bei der Antenne? Sie liegen 30 am. Meter, ja. Beide. Jetzt Süden von dir aus. Beide Süden. hintereinander, beide hintereinander. 20 Meter vor dir. Wir schiessen in die Mauer. Linke Seite von der Antenne. Ja. Ah, dort. Ja, genau da. Ah, dort! Sehr schön. Sehr gut, sehr gut. Sehr schön. Wir haben es jetzt müssen pushen. Ja. Das hat super. Sieben Kills, passt. Oh, Nummer 3. Fucking Wanker haben wir besiegt, hä? Das war der Alter. Name vom letzten gewesen. Mhm. Ah.